Da habe ich jetzt das Gewicht mit dem Boilies in das Boot gemacht. Jetzt mache ich Futter hinein. 1, 2, 3, 4, 5. Haben wir noch einen da. Okay, gut so. Die Hände wäschen. Mache ich hier den Sensor an. Sonar. Und ihr sagt doch 0,0 Meter auf der Mensch normal. Das Boot ist nicht im Wasser. Ich suche gerade den Faden. Wo ist der Faden? Da ist er. Blöd, ich mache das Boot. Und das Wasser. C'est quoi le fil? Le bac à la pêche. Ah. Jetzt fahre ich vor. Jetzt gebe ich hin, wie ich will. Aïe. Là, qu'est-ce que je voulais pas déjà avant c'est arrivé. Déjà parce qu'il recule nous. Jetzt habe ich hier, im Solar. Also das siehst du mit den Fisch. Das sind die Fische. Das ist 1 Meter tief. Ça sert à rien d'aller trop loin, t'as même pas de poisson. Je pense que c'est pas l'autre côté, il doit y en avoir. Das ist schon wieder Fisch. Jetzt mache ich die Trappe auf, dass alles rausgeht. Okay, jetzt komme ich zurück. Mmh. Mètres. Je n'arrive pas à me choper le fil quoi. Juste à côté.
Oui, tu vas aller dans les... T'as pas peur, ça? Non, parce que je faisais gaffe à cause du fil. Et voilà, j'ai embarqué le fil. C'est bon, je stoppe. Ouais, c'est bon.